Hallo zusammen. Willkommen in Österreich. Das Wetter hier ist wieder einmal herrlich. Das war Rubens Barrichello. Coulthard ist jetzt Zweiter, weniger als 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Barrichello ist jetzt Vierter, weniger als 3 Sekunden hinter dir. Coulthard ist jetzt Zweiter, direkt vor dir. Du bist jetzt Dritter. Barrichello ist jetzt Vierter, etwa 3 Sekunden hinter dir. Sehr gut, jetzt bist du Erster. Du bist jetzt Erster. Schumacher ist jetzt Zweiter, direkt hinter dir. Du bist jetzt Erster. Schumacher ist jetzt Zweiter, weniger als 3 Sekunden hinter dir. Gut gemacht, du bist gerade die schnellste Runde dieses Rennens gefahren. noch zu fahren. Schumacher ist jetzt Zweiter, etwa 3 Sekunden hinter dir. Sekunden hinter dir. Du bist jetzt Erster. 20 Runden hast du noch vor dir. Schumacher ist jetzt Zweiter, etwa 10 Sekunden hinter dir. Gut gemacht, du bist gerade die schnellste Runde dieses Rennens gefahren. Du bist jetzt Erster. Schumacher ist jetzt Zweiter, etwa 10 Sekunden hinter dir. Gené hat seinen Frontspoiler verloren. Gené hat sich seinen Heckflügel abgerissen. Du bist jetzt Erster. Schumacher ist jetzt Zweiter, etwa 10 Sekunden hinter dir. Minardi steht an der Box bereit. Gené fährt an die Box. sage den Jungs von der Crew Bescheid. Reifenwärmer runter. Du bist jetzt Erster. Schumacher ist jetzt Zweiter, etwa 10 Sekunden hinter dir. Michael Schumacher hat die Führung übernommen. Coulthard ist jetzt Zweiter. Etwa 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Barrichello ist jetzt Vierter. Weniger als 3 Sekunden hinter dir. Fisichella fährt in die Boxengasse. Coulthard ist jetzt Zweiter, etwa 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Schumacher ist jetzt Vierter, etwa 10 Sekunden hinter dir. Ferrari steht an der Box bereit. jetzt Vierter, etwa 15 Sekunden hinter dir. Trulli fährt an die Box. Benetton steht an der Box bereit. Sauber steht an der Box bereit. Stewart steht an der Box bereit. Wurz fährt in die Boxengasse. Suter fährt an die Box. Coulthard ist jetzt Erster, etwa 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Schumacher ist jetzt Dritter, etwa 10 Sekunden hinter dir. Arrows steht an der Box bereit. Ferrari steht an der Box bereit. Prost steht an der Box bereit. Schumacher fährt in die Boxengasse. Jordan steht an der Box bereit. Irvine fährt an die Box. McLaren steht an der Box bereit. David Coulthard ist jetzt an der Box. Coulthard ist jetzt Erster, direkt vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Schumacher ist jetzt Dritter, etwa 10 Sekunden hinter dir. Jordan steht an der Box bereit. Frentzen fährt in die Boxengasse. Sauber steht an der Box bereit. Williams steht an der Box bereit. Diniz fährt an die Box. Du bist jetzt Erster. 10 Runden gibt's noch zu fahren. Schumacher ist jetzt Zweiter, etwa 15 Sekunden hinter dir. Minardi steht an der Box bereit. Arrows steht an der Box bereit. Luca Badoer fährt in die Boxengasse. Du bist jetzt etwa 15 Sekunden hinter dir. Du bist jetzt Erster. Acht Runden gibt's noch zu fahren. Schumacher ist jetzt Zweiter, etwa 15 Sekunden hinter dir. Du bist jetzt Erster. Sieben Runden hast du noch vor dir. Schumacher ist jetzt Zweiter, etwa 20 Sekunden hinter dir. Du bist jetzt Erster. Sechs Runden gibt's noch zu fahren. Schumacher ist jetzt Zweiter, etwa 20 Sekunden hinter dir. ist jetzt Zweiter, etwa 20 Sekunden hinter dir. gleich. Schumacher beendet das Rennen auf dem zweiten Platz.